Nein! Niko bezahlt alles! Wir haben aber einen Salat! Wir essen Fleischkäse! Ja, immer rein! Ich bringe diesen Skepp und dann fällt mir ein, dass ich keine Vorderradbremse habe. In diesem Wurzelscheiß! Ah, meine Bremse! Auf Gott sei Dank! Ey, wir sind doch viel zu schnell, ey! Meinst du, ich hoffe, dass ich diesmal ein bisschen schreit? Ne, das glaube ich nicht. Was war das denn? Was passiert? Ich bin nicht decken geblieben! Sitzen du mal auf dem Scheißhaus! Scheiße! Was ist das denn? Wer ist das denn? Ja! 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 Auf geht's! Komm Sabrina! Ich fahr hinter Niko! Niko fährt langsam! Ich fahr langsam! Wille fahr hinter Sabrina! Hallo! Ich fahr langsam! Warum? Weil Sabrina langsam fährt! Warum? Keine Ahnung! Sie ist es nicht anders gewohnt. Jetzt kannst du was zeigen, was du kannst. Jetzt kommt eine kleine Bremse! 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 Lukas? Korn? Hopp, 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 hopp! Sehr gut gefangen! Jetzt kommt eine kleine Bremse! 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 André, du hast eine Enduro! Hör auf zu heulen! Wir fahren hier mit dem Panzer rum! Du bist scheiße! Scheiße bist du! Du bist scheiße! Scheiße bist du! Scheiße! Ich kann ja so um die Kurven eiern! Mit seinem schlackst du die Körper! Mit dem ist das nicht so schnell! Mit dem ist das nicht so schnell! Ich dachte das war ein bisschen das Mikrofon! Das ist so scheiße! Hast du Spaß? Nein. Bist du wohl in der Lage, einen Schlauch zu wechseln? Ach ja, die hat einen Schlauch dabei. Ja, ich hab's schon wieder vergessen. Junge, oder willst du deiner Frau jetzt keine Abfahrt mehr gönnen? Ja, ich hab schon wieder vergessen, dass die einen Schlauch hat. Ja, du hast es wieder vergessen, ist klar. Mach dir die letzte Luft da raus. Hier ist so, hast du gemacht? Ja klar, ich hab das Loch größer gemacht jetzt. Ist das schön. Boah, ich bin so alt, ne? Ich lauf ein bisschen hoch. Du bist so ein junges Küken. Ein junges Küken, ey. 34. 33? 10 Jahre kannst du das hier noch machen. Das musst du auf dem Flow lassen. Ich muss vorfangen, sonst fahr ich einen um. Er hat einfach keine Bremsen. Ja, MT7, ne? Ja, wir kommen mit dem Klopp. Das ist so lieb. Das ist so wichtig. Hey, you've got the biggest one, eh? Ja! Ja, gemütlich! Gemütlich! Du meinst! Was ist das für ein Kurven, Nico? Was ist das für ein Kurven, Nico? Boah, ey! Boah! Da war mein Reifen weg! Da war mein Reifen am Grippellimit, ey! In der einen Kurve, in der glatten! Hä? Tobi, hast du jetzt deinen Rucksack an der anderen Ding an? Ja, den musst du gucken! Nein! Boah, endlich denkt mal jemand mit! Gerne! Aber danke für die Erinnerung! Was für eine Bremse könnte solche Geräusche machen? Die Auflösung folgt am Ende dieses Videos! Es darf, es darf mitgeraten werden! Schreibt es in die Kommentare! Genau! Schreibt doch was in die Kommentare! Welche Bremse vermutet ihr? Kann solche unglaublich schönen Geräusche machen? Dann kannst du besser eine V-Brake fahren! Die arbeitet mehr! Die Kuhl-Durk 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 Vielen Dank.